Servus und hallo meine Friends, hier kommen wir wieder zu einem neuen Video. Boss 870. Heute geht es um ein Basshandcheck und ein Basshandcheck Spezial 4.5. Ich wünsche euch viel Spaß bei diesem Video. Den Link lasst ihr euch in der Videobeschreibung drin und ja, dann mögen wir jetzt beginnen. Viel Spaß. Gut, heute mal ohne Maus, weil die irgendwie kaputt gegangen ist. Deswegen machen wir das mit einem Mauspad und ja, keine Kontakte, gar nichts. Und bei einem eingeschränkten WLAN ist auch nicht viel zu haben, aber naja, gut. Funktioniert aber noch besser, ne? Zack. Erstellte Playlisten, da haben wir das Ganze im Überblick, ne? Gut. Ich habe vieles, aber geht hier nicht alles, ne? So. Ja, was kann ich verwenden, ne? Das ganz linke, ne? Und zwar 41 Videos, Lieder und Songs zwischen das und das hier, das werden wir verwenden und öffnen, euer Dingens und ja, viel Spaß, gut. So. So, dann nehmen wir ein anderes. Ja, 2 Minuten 54, Nina Subi, egal von mir. Und ja, das werden wir verwenden, öffnen und laufen lassen, euer Dingens. Und ja, viel Spaß, gut. So. So. Echt guter Bass und Beat, ne? So. 19 Aufrufe am 13.04.2020 hochgeladen, ne? Und hat, ja, gutes Design, 4:3 skaliert, gut. Bei 16:9 schneidet das Bild immer ab, ne? Und das leuchtet hier voll in der Farbe, ne? Aber naja, gut. So. Wunderbar, funktioniert alles. Stellen wir das noch ein. Dass es sich nicht übersteuert anhört. So. Heute mal mit einem Scharnstrahl in Blau, ne? Ordentlicher Bass und Beat, der Vibran schwingt auch ordentlich von zurück, ne? So muss laufen, ne? Gut. 1, 2, 3. Bass und Beat, Vibran ordentlich vor und zurück, kann man auf dem Auge und auf der Kamera sehen, ne? Gut, läuft. Gut. 1, 2, 3. Machen wir das Licht aus, wird so hell. So. Ja, da geht noch viel mehr, Alter. Ein wenig kompliziert, aber naja. Groß 870. Gutes Design, ne? Drück auf Beenden. Ich komm nie mehr zu dir, ganz egal was noch passiert, ich sag dir nein, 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 nein. Denn ich hab Angst, dich zu verlieren. So, mach mal Chef. Da ist nichts passiert, ich sag dir nein, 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 nein. Und die Nachfolge oben kann ich gerne haben, die alte Brettchen, Alter, ja. Nein, nein, ich mach Party oder Video. Naja, wen es halt gefällt, ne? Das hat 2 Mittel- und 2 Tieftöne, also insgesamt 4 und ein gutes Design, ja. Ja, graues Wetter, aber ist mir wurscht. Wurscht gibt's beim Metzger. Irgendwie bin ich heute gut gelaunt, ne? So, kommen wir zum nächsten Lied oder Video. Machen wir heute mal einen Mischmasch, ne? Ja. Ja, 4 Minuten 13 und zwar Jason Voorhees-Herl. Das werden wir verwenden und öffnen, euer Dingens und ja, viel Spaß. Gut. Jetzt mal hier scharf werden, Tiere. Ja, viel Spaß, gut. So.
Haben wir das hier noch? Schauen wir mal, wie da der Bass und Beat ist, ne? Oh, jetzt habe ich... Oh, geh doch mal. Hardrock, Alter! Alter, wieder Vibran vor und zurück geht, Alter. Heftig, Alter. Da hilft alles, ne? Nein. Ja gut, er hat zwar nur 20 Watt, aber macht ordentlich seine Arbeit, Alter. Ne? So habe ich es mir auch vorgestellt für das Video heute. Ne? Ein Bass-Soundcheck Spezial 4.5. Ein halbes Jubiläum eigentlich schon. Ne? Aber naja, gut. Vielleicht gibt es ja irgendwann 5.0 oder 6.0. Da müsst ihr mich ordentlich liken und abonnieren. Kann man auf der Kamera sehen, auf dem Auge gut. Ja, genau, ja. Aber mit dem Licht ist es mir zu hell. Grau draußen. Ekelhaft. Qualität ist da in auch wieder 4:3, ne? In the ocean, in the night, now to stay dreaming. Das geht ja unter die Haut, Alter. Leck mir am Arsch, ey. Wunderbar. Liken und abonnieren, gut. Oh, der Welcome to Red. Oh no, do daydream now. Naja, wen es halt gefällt, ne? So. Ja, was halt gut bei der Firma JBL ist, dass sie einen eingebauten Steuerungsregler haben, dass sich das nicht übersteuert anhört, sondern einen guten Raumklang, 360 Grad Raumklang, Bass und Beat, Vibran, ordentlich. Deswegen hat sie auch 2 Mittel- und 2 Tieftöner. Das ist das Ganze ein wenig stabilisiert und das Design ist auch gut, ne? Kann man sich nicht beschweren, ne? Gut. So. Dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied, ne? So. Junge, ja. 23 Aufrufe am 13.04.2020 hochgeladen. Ja. Das kann ich da verwenden. Hä? Keine Ahnung. Ja, und zwar Beat-6FB Rhythmix 2020. Das war verwenden 3 Minuten 17. Und ja, viel Spaß, wenn das ja mal scharf werden würde. Ja, haut auch nicht. Ich habe das ja schon in der höchsten Auflösung genommen, ne? 1920 x 1088p, das ist 30 Bral oder 2,9 MP zwischen Full HD und UHD, erste 4K. Ja, könnte jeder kennen, ne? So, viel Spaß, gut. Geht doch einfach easy. Aber da hört sich der Bass im Video auch wieder gut an. Ja, 11 auf uns, ja, Beat-6FP Rhythmix 2020, 11 Aufrufe am 17.04.2020 hochgeladen. Ja, auch ordentlich beaufruft, ne, auf jeden Fall, ne, gut, so. Können wir das wieder lauter machen, zack. Viel
Viel Spaß, gut. Nachbarn reizen, das mache ich gerne. Jetzt. Wieder Unschaffe. Sammelt sich schon wieder Staub, das gefällt mir nicht mehr, aber naja. Jetzt. Was dann Beat, Vibran, springt vor zurück, kann man auf den Augen auf der Kamera sehen. Gut, läuft, gut. Muss mal wieder putzen, dass die Vibranen sauber sind, ne? Dass man den Staub nicht sehen kann. Jetzt schön, oh. Wenn jetzt jemand anruft, ist mir wurscht, ich mache ein Video. Zeit ist Geld. Ich will nur nicht euch sagen, sondern mein bester Braunkumpel auch. Ne? Der Distro. Ich muss sagen, mit dem. Oh. Aber diesmal hängst du das nicht auf, das ist gut. Das Mausbild ist noch ein wenig besser als die Maus. Naja, gut. Wenn es euch gefällt, ne? Wenn es euch gefällt, liked oder abonniert meinen Kanal oder schaut euch die einzelnen Videos an. Meine Videos gibt es nämlich auch auf YouTube Musik, Deezer und Spotify. Weil ich bin schon eine große Berühmtheit, ne? Ihr müsst mich halt fleißig abonnieren, dass ich weiter Aufrufe und Abonnenten bekomme, dass ich dann hier das große Video machen kann, was ich ja angekündigt habe, ne? Ja. So, was könnten wir verwenden? Oh. Oh, jetzt bin ich wieder drauf gekommen. Wunderbar. Da darf man nicht lange mit dem Finger drauf bleiben, ne? Okay, 3 Minuten 47 und zwar Libium Pulki Nightgang 2020. Ja, das werden wir verwenden und öffnen. Euer Adbossen. Ja, viel Spaß, gut. Qualität ist gut, 4K-Display, die Minuten sind auch gut. Wunderbar, läuft alles. Wenn mich jetzt jemand stört, ist mir wurscht. Einmal hatte ich das, haut jemand gegen die Tür, wenn ich gerade ein Video mache. War mir egal. So. Ja, 18 Aufrufe und zwar am 25.03.2020 hochgeladen. Das ist das nicht das Originale, aber das geremakte, ne? Weil da gibt's noch ein Original, das lasse ich euch auch in der Videobeschreibung drin, dass ihr euch das anschauen könnt. Ja. So, gehen wir mal rein hier. Yalla! Schon mal wieder Bass ist, ne? Oder ich könnte das Ding ein wenig leiser machen und hört sich das wieder zu. Habe ich von meinem Kumpel bekommen, habe ich dann geremaked, Alter. So einfach. Naja, zufrieden bin ich auf jeden Fall. Boss 870, liked und abonniert mich auf meinem Kanal. Gibt's immer neue Videos. Und ich bin der geilste Mann. Das hasse ich auch immer, wenn es so unscharf wird. Der Bastard Beat ist okay, der Vibran ist ordentlich vor und zurück, der hat ordentlich zu tun und ja, ich bin zufrieden. Ne? Ja, müssen wir wieder sauber machen, aber naja, gut. Ich habe mir mal kurz gesagt, 1, 2. Hauptbeat.
hört sich nicht übersteuert an, aber so muss sein, ne? Ja, wegen Mitmelodien ist ja nicht verboten, ne? Aber naja. Master Beat ist okay, Vibran ist ordentlich vor und zurück. Kann man auf der Kamera auch noch mal gesehen, gut, läuft. 1, 2, 3. Oh. Gott sei Dank, dass ich heute frei habe, Alter. Müsste eigentlich heute arbeiten gehen, aber durch Corona haben wir ja nur 4 Tage anstatt 5 Tage in der WM. Aber naja, gut. Ah, hört sich überstimmt. Vorgängerbild, aber naja, gut. Naja, Vincent gefällt, na wunderbar. So, Zeit sieht auch gut aus, wunderbar, gut. Ja, ich habe ja heute frei. Eigentlich müsste ich ja heute halbtags bis um 11:30 arbeiten, aber dank Corona, weil, ja, es hat sich einiges geändert durch Corona und durch diese Ausgangs- und Kontaktbeschränkungen, ne? Ja, musste mal einen Test abgeben, das war's. Ja, wunderbar, Schaltung. Hallala. Ja, das hat sich durch Corona alles geändert, ne? Ich gehe nur noch 4 anstatt 5 Tage in der Woche arbeiten. Vorsätzlich erstmal, wenn das wieder alles normal seine Bahnen läuft, dann gehe ich ja wieder bis Freitag arbeiten, bis um 11:30 und dann habe ich wahrscheinlich weniger Zeit für meine Videos. Aber momentan nur noch halbtags bis 16 Uhr noch was, von Montag bis Donnerstag und Freitag habe ich dann frei. Während die anderen eigentlich arbeiten müssen, ne? Das ist geiles Leben, aber mein Lohn, Geld kriege ich ja immer noch, ne? Wenn das wichtig ist, dann ist es alles okay, na gut. Weniger Laber mehr machen, na gut. Ja. Oh Mann. So empfindlich immer hier. Okay, was kommt mal als Hallo. Das nervt mich, Alter. Muss ich echt langsam machen. Was könnten wir als nächstes Lied verwenden, ne? 2 Minuten 24 und zwar Nina Subi-X Power Rhythmix. Das wir mal verwenden und öffnen, euer Dingens und ja, viel Spaß, wenn das hier mal scharf werden würde, ne? Ja, viel Spaß, gut. Wunderbar. Alter, der geht der Boss am Beat mal wieder ab, ne? 8 Aufrufe am 13.04.2020 hochgeladen, ne? Das ist heftig, heftig, aber naja, gut. Rock'n'Roll, ja. So. Ja, sonst hört sich das wieder übersteuert an. So. Das Lied muss schon gut aufgenommen sein und der Bassbeat muss vorhanden sein, weil sonst klingt das voll für den Arsch an. Ich hätte schon wieder gehört. Ich würde so viel von was hören. Die habe ich auch abonniert, die Sängerin, aber Namen werde ich keinen sagen, weil ich mache mich dann hier. Kreuzkontrolleure. Bahn bereits Kontrolleure. Bassbeat ordentlich in der Arbeit. Bassbeat ist okay, Vibran ordentlich vor und zurück. Kann man. Bitte mach mal keine Froxe. Bassbeat okay, Vibran ordentlich vor und zurück. Kann man auf den Augen und auf der Kamera sehen. Rock'n'Roll, gut. Bin zufrieden, gut. Ah, ich komm fast nicht mehr hoch. Mein Bein schläft immer ein hier.
ich dürfte zwar Namen nennen, aber dann ist das Video auch mal wieder aus irgendeinem Grund gesperrt und das muss ja nicht sein, ne? Muss man ja nicht angehen, ne? Die hat ordentlichen Bass-Sound-Beat, die Frau, aber die Frau darf ich halt leider nicht nennen auf YouTube, weil sonst ist es wieder Copyright-Probleme, ne? Und Urheberrechtsverletzung und GEMA. Muss nicht sein. So, was könnten wir als nächstes Lied verwenden, ne? Wir sind wieder bei 20 Minuten, ne? Ungefähr, ja, 4K-Display. Wir sind bei 20 Minuten, das ist ein neuer Rekord, ja. Lüt. Wie lang ging der letzte? Ungefähr 30 Minuten Minimum oder 28, keine Ahnung. Der wird wahrscheinlich heute nicht so lang gehen, ne? Ich bin am Überlegen, ne? Nimm mal das ja. 3 Minuten 44 und zwar von mir, Jason Voice. Ich feiere, das werden wir verwenden und öffnen, euer Dingens und ja, viel Spaß, gut. Ja, so. Wunderbar. Oh, Mahlzeit. Naja. 13 Aufrufe am 25.03.2020 hochgeladen. In 4:3 skaliert, aber das ist das Vorgängerkanalbild. Aber naja. So. Stellen wir noch den Basso-Beat ein. Lit. Ist ein wenig leiser, sonst hört sich das wieder übersteuert an. Ja, können wir ein wenig lauter machen. Me on this road to take Alter, das Lied hat ordentlich Bass und Beat, das ist bestimmt Hardrock oder Metallica, keine Ahnung. Eins, zwei. Das tun wir heute nicht, aber naja, ich will auch noch schlafen. Bass und Beat ist okay, der Vibrat ist ordentlich am Bearbeiten, ich bin zufrieden, ne? Und die Zeit ist auch mal wieder gut, ne? Auf jeden Fall, ja gut. Oh, das spiegelt ja total schön, Alter. Ja, was dagegen hat, dass ich Videos mache. Das war aus meinem Kanal verschwunden. Naja, wen es halt gefällt, ne? Naja, gut. So. Ich sag schon mal fortsätzlich, ciao, ja, heißt halt, oh, ja, habe ich mich wieder versprochen, ne? Wunderbar, ne? Gut, so heiße ich doch nicht mehr. Ja, ich sag schon mal fortsätzlich, ciao, euer AdBoss870, ein Bass-Check Spezial 4.5. Ich wünsche euch viel Spaß bei diesem Video. Wenn es euch das Video gefallen hat, liked und abonniert den AdBoss870 Kanal und ja, ein paar Lieder machen wir noch und dann machen wir erstmal Schluss für heute, weil ich habe noch was anderes zu tun. Rede ich noch mit meinem alten Kanalnamen, ne? Das muss man sich erstmal dran gewöhnen, ne? Das habe ich auch noch nicht lange, erst seit letzte Woche. Naja, gut. Ja, was könnten wir da noch verwenden, ne? Nehmen wir mal was Geiles. 3 Minuten 11, Live-Show von Nürnberger Volksfest April 2019, also letztes Jahr, weil es ja dieses Jahr wegen Corona keine Veranstaltungen so gab. Aber gut, Sportgruppen sind auch nicht mehr, bis September erstmal nicht, aber naja. Wenn es hier mal scharf werden würde, hier, ne? Jalla. Ey, das nervt mich wieder, der Zoom, ey.
So. Das Server verwenden und öffnen euer Dingens und ja, viel Spaß, gut. So. Oh, es hört sich wieder laut an. Da muss man wieder das einstellen. Sage ich schon meinen alten Kanalnamen. Ich bedanke mich fürs Zuschauen, euer Adboss870 an Bassancheck Spezialführung 5. Wenn euch das Video gefallen hat, liked und abonniert meinen Kanal oder schaut die einzelnen Videos entweder auf YouTube Musik, Spotify und dieser an. Ich bin ja schon eine Berühmtheit, ne? Gut, viel Spaß, gut. Ja, da geht aber noch mehr, da geht mehr, Alter. Da haben wir es Bass und Beat ordentlich am Bearbeiten oder wie brauchen. Kein Bass, kein Sound, kein Beat, kein Vibraten, gar nichts. Und reicht das voll. Voll in die Ohren schmerzhaft einfach. Sieht gut aus, jetzt zoom mal ran, ne? Make that money for you. Booty bouncing on die Bilder sind scharf geworden, Alter. Richtig nice geil. Ja. Naja. Naja, gut. Jetzt zieht sich das Video wieder so arg in die Länge. Muss ja nicht sein. Ne? Wunderbar. Okay, machen wir doch das letzte Video oder Musikdingens hier. Ja, das habe ich schon. Das habe ich auch schon. Ja, das ist ein guter Abschluss. Hast du recht, ne? Okay. 2 Minuten 42 und zwar Nina Subistich verstehen. Das letzte Video für heute, euer Dingens und ja, viel Spaß, gut. Geht ja richtig ab, Alter, richtig unter die Haut, Alter. Nina Subistich verstehen am 25. Naja, gut. Okay, Nina Subistich verstehen, 25 Aufrufe am 13.04.2020 hochgeladen. Ja, das ist ordentlich heftig, ne? Aber naja, gut. Kann man ein wenig vorspulen, aber nicht so. Das kann man jetzt mal laufen lassen. Es geht nur 2 Minuten 41, gut. Jetzt geht's Disco zum Abschluss dazu. Oh, geht ja richtig unter die Haut. Los auf 170. Wieder Chef, ne? Du bist mein Sudoku. Wie geht das so? Du bist mein Sudoku. Blöde Nachbarin nervt mich. Aber das ist mir wurscht, ich mache ein Video. Naja. Ist ja keine Schlafenszeit mehr. Will es nicht sein, Alter. Gehen, 30 Minuten, wunderbar. Du bist mir bis heute ein Rätsel. Glaubst mir, ich wollte dich verstehen.
auf. Wir sind mein Sudoku. Du machst, was du willst und ich nehme alles. Musste ich auch bearbeiten, weil wenn das auf YouTube erkannt wird auf der Titel, wäre ich am Arsch gewesen. Aber naja, ihr kennt es ja. Ist heutzutage in der Zukunft nicht mehr so leicht wie damals. Danke fürs Zuschauen, euer AdBoss870. Naja, okay. Ja, das war's für heute. Ciao und auf Wiedersehen. Bis nächstes Mal. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren. Gut.